Entschuldige dich niemals dafür, dass dein Deutsch nicht gut genug ist. Hey, du sprichst eine Fremdsprache. Wie toll ist das denn? Konzentriere dich lieber auf das Positive. Ich kann nur ein bisschen Deutsch. Ich kann schon ein bisschen Deutsch. Ich verstehe nicht alles. Ich lerne noch. Ich mache immer Fehler. Es gibt noch viel zu lernen, aber ich bleibe dran. Sei stolz darauf, was du bisher geschafft hast.